Hi, grüß euch und Servus und habe die Ehre zum zweiten Teil oder dritten Teil von unserer Rundreise durch Berchtesgaden. Diesmal sind wir in in Bayern. In Bayern sind wir. Und zwar nehme ich euch heute mit dem Lichtsetzer, mit dem Thorsten Engemann und mit dem Landschaftsknipser. Wir haben die einzige Gelegenheit, mal einen Almabtrieb zu filmen. Da kommt eine Plätte angefahren, in den Hafen praktisch vom Königssee. Die Kühe kommen von Alm runter, von den Eumner, werden dann über den Königssee da angelandet, geschmückt und so weiter. Und wir haben probiert, ein paar Fotos zu machen, aber es waren sehr viele Leute da, obwohl es gar nicht mehr angekündigt war, großartig. Ich nehme euch da jetzt mal mit, kämpfe mich durch die chinesischen Horden und dann schauen wir mal, ob ein paar Fotos dabei rausgekommen sind. Also wie gesagt, schaut bei denen auf die Kanäle, da kommt sicher auch noch was. Wir haben uns gegenüber aufgestellt. Wir haben Richtung Kühe, die anlanden, fotografiert. Die beiden Thorstens, die TNTs, wie sie in der Fotobranche mittlerweile heißen, haben Richtung Königssee raus fotografiert. Müssen bestimmt wunderbare Bilder von den Kühen und von den Trachtler auf der Plätten haben. Und ich bin gespannt, was da rauskommt. Jetzt, wenn sie so faul wären, hätte ich bestimmt schon was sehen können. So, also ab nach Tokio. Tokio ist Japan, nach Berchtesgaden. Viel Spaß. So, jetzt sind wir endlich angekommen am Königssee. War eine Katastrophe, weil der Parkautomat nur Karte genommen hat. Ich stehe mit dem Landschaftsknipser jetzt hier. Thorsten und der Thorsten, also die TNTs der Fotografie stehen da drüben. Heute ist Almabtrieb und jetzt hoffe ich mal, dass wir da relativ gut stehen. Wie gesagt, ich habe mich da positioniert. Wo wirst du die hinstellen? Schon klar? Ich bleibe hier bei auch hier. Also wir zwei stehen hier und die Thorsten und Thorstens da drüben. Ich glaube, könnte recht interessant sein. Ja. Die Kamera einfach noch nicht kennt, gell? Du hast uns nichts super gemacht. Ja, da habe ich die anderen beiden vorhin schon wieder belächelt. Ja, echt wirklich. Die Salet-Alm am Südufer des Königssees und die Fischunkel-Alm, die wir später auch besuchen, am Südostufer des Obersees, sind auf dem Landweg nicht oder nur sehr mühsam über die Berg zu erreichen. Der einfachste Weg führt über den Königssee. So wird am Ende des Almsommers auch das Almvieh auf dem Weg zur Seelende, dem Nordufer des Königssees, transportiert. Große Transportschiffe mit ebenem Boden und flachem Zustieg, sogenannte Landauer, transportieren im Frühsommer die Kier und die Almleid von der Seelende ans Ostufer des Königssees, wo die Kier ungefähr 100 Tage verbracht haben und die saftigen Weideflächen an den Ufern von Königssee und Obersee abgrasen. Früher sind die Kier über den Königssee gerudert worden, doch schon seit 100 Jahren bringt sie der sanfte Schub von Motoren nach Hause. Die ungefähr 30 Kier, die von den Eumner am Südufer des Königssees und des Obersees zurückkehren, sind im gesamten Alpenraum die einzigsten mit einstündigen Bootstransfer auf dem Weg zum heimischen Stall. Beim Bootstransfer übrigens, in den klassischen hölzernen Landauer der Königsseeschifffahrt, ist noch nie was passiert. Was allerdings schon mal vorkommt, dass auf der Alm mal eine Kuh abstürzt oder ein totes Kaibe auf der Alm geboren wird. Dann ist er nichts mehr mit Schmücken. Dann war die ganze Arbeit umsonst. Am 24. August, den Namenstag des heiligen Bartholomäus, legen die Bauern Nachtschichten ein.
für den ganzen Schmuck. Rund 60 Stunden dauert es, bis eine Fuikel, so nennen sie das, fertig ist. Der Königsschmuck für die Kier aus Fichtenbäumchen, deren Zweige gebunden und aufwendig mit handgearbeiteten Blumen und Rosetten verziert werden. Das Jungvieh bekommt Latschenbuschen. Für die braucht man etwa 10 Stunden. Und geschmückt werden die Viecher erst, wenn sie den Boottrip hinter sich haben und wieder festen Boden unter den Füßen oder besser gesagt unter den Hufen haben und nur wenn der Almsommer glücklich verlaufen ist. Bayerische Traditionen, die vor dem Christentum entstanden sind tief in der vorchristlichen, keltischen und germanischen Kultur verwurzelt. Die alten Bereich prägen uns in der Region bis heute noch, lang bevor das Christentum überhaupt Zeitzeuge ist. Einige von den Traditionen bestehen bis heute und haben sie mit christlichen Elementen vermischt, sodass ihre ursprünglichen heidnischen Wurzeln oft schwer zu erkennen sind. Wie der Almabtrieb, den hat es schon ganz, ganz lang gegeben. So, also die Rindviecher sind vorbeigezogen und wir laufen jetzt hinter Malerwinkel. Ach, der ist cool. Gott sei Dank. So, nachdem ich mir einen Platz erkämpft habe zwischen der gelben Invasion, habe ich mir einfach einen schönen Kaffee gegönnt. Super hat er geschmeckt, ganz toll. Man sieht es mir an, Hauptsache es war warm. Und na, er hat gar nicht geschmeckt. Na, überhaupt nicht. Aber für den Preis habe ich ihn gern getrunken. Hat das Haferl Kaffee da am Stand, das muss eine richtige Goldgrube sein, doch immerhin 4 € kostet. Ja, man nimmt von den Armen.